I crossed the empty street and caught a Sunday smell of someone's fried chicken. And it took me back to something that I lost somewhere, somehow along the way. Das ist ein Ausschnitt aus dem heutigen Song Sunday Morning Coming Down. Er bleibt wahrscheinlich für immer verbunden mit Johnny Cash, stammt aber aus der Feder von Kris Kristofferson. Die Geschichte dazu und mehr über die Freundschaft der beiden Künstler ist Thema meiner heutigen Story. Wie immer kannst du mit der Kapitelmarkierung gleich zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Willkommen zu Memories of Johnny und gleich nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. John war mein Held, lange bevor ich ihm begegnete. Er verkörperte so viel von dem, was mir wichtig war. Diese Worte stammen von Kris Kristofferson aus Anlass von Johnny Cashs Tod am 12. September 2003. Die beiden verband eine langjährige Freundschaft, die Ende der 60er begonnen hatte. In seiner Autobiografie von 1997 schreibt Cash über Kris, ich zitiere: Er ist ein freundlicher, humorvoller Mensch mit viel Ehrgefühl. Er tritt fest für seine Überzeugungen ein und lässt einen nie im Stich. Zitat Ende. Das Vorwort dieser seiner Biografie, hat übrigens Kris Kristofferson geschrieben. Und auch daraus zitiere ich jetzt mal: Cash hat sich bei den Häftlingen und Präsidenten, bei Indianern und Soldaten, bei den Underdogs in aller Welt Zuneigung und Respekt verschafft. Zitat Ende. Persönliche Anmerkung von mir: Heute würde man nicht mehr Indianer sagen, sondern Native Americans oder auf Deutsch amerikanische Ureinwohner. Er schreibt weiter: So hat sich das Bild dieses couragierten Mannes so klar und unauslöschlich in unser Bewusstsein eingeprägt, wie die Gesichter der Präsidenten in den Fels von Mount Rushmore. Zitat Ende. Kris wurde am 22. Juni 1936 geboren. Er war der Enkel von schwedischen Einwanderern. Seine Eltern mussten einen speziellen Humor gehabt haben, weil sie ihn Christopher nannten. Er hieß also mit vollem Geburtsnamen Christopher Kristofferson. Muss man so nehmen. Er studierte englische Literatur, trat 1960 in die US-Armee ein und wurde Hubschrauberpilot. Er war von 1962 bis 1965 auch in Deutschland stationiert und kehrte dann in die Staaten zurück, zog nach Nashville, um Musiker zu werden. Er hatte immer mal wieder versucht, mit Johnny Cash in Kontakt zu treten und hatte sogar eine Beschäftigung als Hausmeister bei Columbia Records. Eines Tages hatte er dann die richtige Idee. Es war 1969, da landet Kris mit einem Hubschrauber bei Cash im Garten in Hendersonville. Er steigt aus, hat in der einen Hand eine Dose Bier und in der anderen ein Demoband. Auf diesem Band war der Song Sunday Morning Coming Down. Der gefiel Cash. Von dem Tag an förderte Johnny ihn, wann und wo immer es möglich war. Am 10. Juli 1970 hat Johnny Cash den Song erstmals in seiner Show dann gesungen. Kris saß im Publikum und war sehr aufgeregt. Besonders wegen dieser Zeile I wish I was stoned wirkte der Song im prüden Amerika schon mehr als rebellisch. Für Cash aber kein Problem. In seinen Gefängniskonzerten hat er noch ganz andere Dinge gebracht. Kris gewann für diesen Song den Titel Song of the Year und schreibt später, ich zitiere nochmal: Von dem Moment an brauchte ich nie wieder eine normale Arbeit anzunehmen. Cash hat später noch einige Songs von Kris gecovert, darunter den, wie ich finde, wunderschönen Song Rainbow, To Beat the Devil, einer von meinen Favoriten, und Why Me Lord, auch ein ganz toller Song zur Zeit von American Recordings. Er hat auch im Duett mit June den Song Help Me Make It Through the Night gesungen. Das sind sicherlich alles für dich bekannte Titel. Sunday Morning Coming Down blieb bis zum Schluss fest in seinem Tourprogramm. Sogar im Columbo Grammy
im Columbo-Krimi Schwanengesang von 1974 hat er diesen Song mehrfach gesungen. In der Folge spielt Johnny Cash übrigens den Mörder Tommy Brown. Zu den weiteren gemeinsamen Jahren mit Chris komme ich in einer anderen Folge, insbesondere zu der Zeit von 1985 bis 1995, wo sie bei den Highwaymen zusammen gesungen haben. Jetzt dann erstmal zum Song und so klingt er. Well, I woke up Sunday morning with no way to hold my head that didn't hurt. And the beer I had for breakfast wasn't bad, so I had one more for dessert. I fumbled through my closet for my clothes and found my cleanest dirty shirt. Then I washed my face and combed my hair, stumbled down the stairs to meet the day. I smoked my mind the night before with cigarettes and songs I'd been picking. But I lit my first and watched a small boy, cousin at a can that he was kicking. I crossed the empty street and caught a Sunday smell of someone's frying chicken. And it took me back to something that I lost somewhere, somehow along the way. On a Sunday morning sidewalk, I'm wishing, Lord, that I was stoned. 'Cause there's something in this Sunday that makes a body feel alone. There ain't nothing short of dying that's half as lonesome as the sound in the sleeping city sidewalk. Sunday morning coming down. In the park I saw a daddy with his laughing little girl that he was swinging. And I stopped beside the Sunday school and listened to the songs that they were singing. I headed back for home. Somewhere far away a lonely bell was ringing. And it echoed through the canyons like our disappearing dreams of yesterday. On a Sunday morning sidewalk, I'm wishing, Lord, that I was stoned. 'Cause there's something in a Sunday that makes the body feel alone. There ain't nothing short of dying that's half as lonesome as the sound of the sleeping city sidewalks and Sunday morning coming down. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Story wieder. Ich bleibe bei den Friends of Cash und habe mir Johnny Horton als nächstes vorgenommen. Dazu präsentiere ich den Song You Wild Colorado. Ist bestimmt weniger bekannt von Johnny Cash, aber wie ich finde, wunderschön. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.